jemand fragt, zu welcher Religion du gehörst, dann sagst du normalerweise, ich bin ein Christ. Das bist du seit der Taufe. Und die Taufe schenkt dir schon den Heiligen Geist. In der Taufe fängt etwas Neues an. Du gehörst jetzt zur Kirche und trägst den Namen Christ. In deinem Herzen, in deinem Innersten, da wohnt jetzt bleibend der Heilige Geist. Aber du musst dir das so vorstellen, dein Herz oder deine Seele, das kann man ungefähr gleichsetzen, das ist wie eine Art innere Wohnung mit vielen Zimmern, Winkeln und Stockwerken. Und in dieser Wohnung, da gibt es auch ganz unterschiedliche Bewohner. Es sind zum Beispiel Gefühle, Wünsche, Gedanken, Wissen, Überzeugungen und anderes mehr. Und gewissermaßen im untersten, im tiefsten Winkel deiner Seele, dort gleichsam als Fundament, da ist auch der Heilige Geist eingezogen und der bleibt da. Aber der Heilige Geist, der ist zunächst unglaublich sanft und lieb. Er zwingt überhaupt nicht, er drängt sich nicht auf. Er ist eher wie jemand, der um dich wirbt, der dich einlädt. Er lädt zum Beispiel ein, Jesus besser kennenzulernen. Er lädt dich ein, zu beten. Das heißt, das Gespräch mit Jesus zu lernen. Er lädt dich auch ein, zu den Menschen um dich herum einfach gut zu sein. Selbst dann, wenn du diese Menschen vielleicht gar nicht so sympathisch findest. Vielleicht hast du das schon mal bemerkt, eine leise innere Regung, die gesagt hat, nein, es ist jetzt nicht gut, dass du mitlästerst, wenn alle schimpfen. Oder nein, bleib freundlich und lass dich nicht hinreißen zu einem Wutausbruch. Und es kann sein, dass du dann freundlich bleibst oder nicht wütend wirst. Es kann aber auch sein, dass du diese innere Regung unterdrückst und erst recht deiner wutvollen freien Lauf lässt. Das ist alles in dir. Aber wenn du ehrlich bist, dann kennst du in dir auch, dass du manchmal gar keine Lust hast, gut zu sein oder zu beten oder Jesus näher kennenzulernen. Und wenn ich das Bild mit der Wohnung deiner Seele noch einmal aufnehmen darf, dann kannst du dir ja vorstellen, je mehr der Heilige Geist in dir wirken darf, je mehr du beim inneren Hang zum Guten und zur Wahrheit mitwirkst, desto mehr Licht kommt in deine Seele, desto klarer, heller, luftiger wird es in dir, in allen Räumen und Winkeln. Da gehen die inneren Fenster auf und machen deine Seele hell und klar. Und je mehr du umgekehrt gar keine Lust hast zu irgendwas oder zum Beispiel beim Lästern, bei der Wut, beim Neid oder beim anderen bleiben willst, desto mehr fühlt sich deine innere Wohnung an wie ein Raum, in dem ganz stickige Luft herrscht und man kaum atmen kann. Es geht bei uns Christen also darum, den Heiligen Geist in unserer Seele mehr Wirkung zu lassen, und zwar, indem wir mitmachen mit ihm. Er ist das Licht in uns, das bleibt, aber nur, wenn wir mitwirken, leuchtet das Licht allmählich nicht nur im tiefsten Winkel der Seele, sondern auch in ihrem Erdgeschoss, im Zwischengeschoss, in allen Zimmern und im Dach. Und wenn du die Fenster der Seele aufmachst, leuchtet das Licht auch nach außen. Also alle Getauften haben den Heiligen Geist. Der Heilige Geist gibt uns die Fähigkeit, dass wir uns füreinander einsetzen. Es ist zu wenig, wenn wir nur daheim auf der Couch sitzen, um zu chillen und die Welt vielleicht zu kommentieren. Aber was ist dann der Unterschied zur Firmung? Es hat etwas zu tun mit dem neuen Lebensabschnitt. Du trittst in einen neuen Abschnitt ein und dafür brauchst du eben eine besondere Stärkung im Glauben. Ähnliches gibt es auch im Leben. Du bist zum Beispiel in eine Familie hineingeboren, du
Du hast Eltern, Geschwister, Verwandte, die dich mögen und es ist gut. Du fühlst dich wohl in deiner Familie, aber du kannst nicht immer nur in der Familie bleiben. Du musst zum Beispiel auch in die Schule gehen, raus aus der Familie in was Eigenes, was Neues hinein. Du bleibst zwar auch dann Mitglied deiner Familie, aber in der Schule bist du plötzlich in einer anderen Welt. In unserem Land gibt es viele Wegweiser, nach denen kann man sich auch ausrichten. Der Wegweiser bleibt stehen und die Menschen gehen und fahren weiter. Seid ihr, liebe Firnpaten und Firnpatinnen, nicht bloß Wegweiser, sondern Wegbegleiter, die im Schritttempo der jungen Leute mitgehen. Seid immer wieder dabei, wenn eure Firmlinge ihre Schritte in das Leben hineinmachen, ins Erwachsensein, ins Berufsleben hinein. Dann brauchen sie vielleicht einen Paten, eine Patin. Seid jemand, der behilflich ist, die jungen Leute hineinzuführen ins Leben und seid auch gute Begleiter im Glauben. Lieber Firmling, so ist das mit dem Heiligen Geist im Glauben. Als Kind bist du getauft worden, gehörst in die Familie der Christen, aber jetzt wirst du langsam älter, erwachsen, betrittst langsam die Welt der Erwachsenen oder eine Welt, in der nicht mehr alle einfach glauben. Und da sagt uns die Heilige Schrift, das Wort Gottes, für solche Situationen gibt der Heilige Geist noch einmal eine neue Hilfe, eine Stärkung. Du gehst jetzt raus. Du gehörst immer noch zur Familie der Getauften, aber traust du dich auch, es draußen zu bekennen, dass du an Jesus glaubst? Ist deine innere Wohnung, deine Seele schon so hell, dass es dir leichter fällt, zum Beispiel zu sagen, dass du auch in den Gottesdienst gehst oder dass dir die Firmung wichtig ist? Du bekommst also eine Stärkung mit auf den Weg. Der Geist Gottes will dich einladen, dich neu zu Gott zu bekennen. Ihr geht langsam immer mehr in euer eigenes Leben. Ihr seid schon Jugendliche und werdet langsam erwachsen. Gott sagt euch durch die Firmung, ich stärke euch, ich gebe euch Kraft, auch wenn ihr hinausgeht, im Glauben zu bleiben und zu wachsen. Diese Zusage, meine Lieben, dieses Angebot Gottes ist ganz entscheidend, aber ähnlich wichtig ist auch, dass du selber willst. Der Heilige Geist liebt es, wenn wir mitwirken wollen. Er zwingt nicht, aber er braucht unsere Zustimmung, unser Ja. Dann kann er wirken. Also, liebe Firmlinge, wollt ihr, dass eure Seele immer heller wird, vom Licht Gottes durchflutet? Wollt ihr gestärkt werden von dem Geist, der die Liebe ist und die Wahrheit? Wollt ihr immer noch mehr Menschen werden, die einfach herzensgut sind? Dann sagt heute zum Angebot Gottes in eurer Firmung einfach auch innerlich Ja. Gott, erfülle mein Herz mit deinem Geist. Ich will aus deiner Kraft leben. Und wenn du dieser Einladung folgst, wenn du mit dem Geist Gottes in dir in innerer Verbindung bleibst, indem du zum Beispiel immer wieder mit Gott sprichst, dann verspreche ich dir, dann wirst du wachsen in der Liebe und vor allem auch in einem tiefen Gefühl der Freude. Dann wird dein Leben tief und stark und treu. Ich danke euch von Herzen, dass ihr euch zur Firmung entschlossen habt und ich bete für euch, dass der Geist Gottes euch mit seiner Kraft erfülle. Amen.